Oh fuck, er hat mich gekillt. Er hat mich gekillt. Nein, Mann. Nein, er hat mich nicht gekillt. Aber ich, habe nur, Das ich blüte und liege am Boden und bin voll am Sterben und alles zusammen. Aber ja, easy, er schießt immer noch auf mich. Oh. Hey, ich bin schwer verletzt, Mann. Ich kann gar nicht mehr aufstehen. Was soll ich machen? Ich kann dich nicht retten im Fall. Wo ist er, Mann? Ich, wenn er näher Kannst du ausloggen? kommt. Oh, warte, nein, ich sehe ihn. Also ich sehe ihn noch nicht. Nein! Hör auf, du Arschloch, Mann! Was soll ich machen? Soll ich zurückkommen? Lad nachher, ich hab keine Schüsse mehr. Nimm Pistole, du hast noch Ja, Pistole. ich weiss, bin ich dran. Er versteckt sich hinter einem Baum, der Wichser. Ja. Hey, der zittert anders, Mann, und blühtet mega stark. Ja, also Säckel, Säckel, Säckel. Ja, Säckel, ich kann nicht aufstehen. Ah, schon? Nein, ich bin schwer verletzt, Mann. Ich kann nur Ja, noch, kannst du bandagieren, dass es nicht mehr blüht ist. Ich habe nur noch 3000 Blut. Tu die Ja, bandagieren. warte, ich geh jetzt sich ficken, Mann. Er ist da hinter dem Baum. Ich bin auf dieser Seite vom Baum. Wo ist er? Da, Mann. Ah, ich habe ihn gekillt! Ich habe ihn gekillt! Nicht im Ernst. Ich habe ihn gekillt, aber ich bin am Sterben. Fuck, wie kann ich das Ding nehmen? Schnell, schnell, schnell. Bandage, schnell, schnell. Ah nein, ich habe ihn nicht gekillt, er ist da!